Hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Video. Ja, heute bin ich mit dem Fahrrad hier im Rhein-Hunsrück-Kreis unterwegs. Hier geht wirklich extrem viel, was Windkraft angeht. Habe ich in einigen Videos schon mal gezeigt bzw. erwähnt. Ja, und auch in Deutschland einer der Landkreise mit dem größten Windenergieanteil, also auf jeden Fall unter den Top 10 in Deutschland. Ja, super schöner herbstlicher Tag, geht auch echt gut Wind. Und ich bin hier im Windpark Norath-Badenhardt. Ja, hier stehen noch ein paar kleinere Anlagen, unter anderem Südwind S70. Dann dreimal die Vestas V112 und Nordex N117. Stehen da auch noch welche. Hier hinter mir steht auch noch eine kleine Südwind S70. Ich freue mich echt immer jedes Mal, wenn ich die kleinen Dinger noch sehe, weil die echt nacheinander am Verschwinden sind. Gerade auf den 70 Meter Nabenhöhe. Richtig cool, die kleinen Dinger. Ja, und hier hinten steht noch eine Senvion 3.2 M114. Und da drüben steht auch noch eine kleine S70. Ja, und hier hat man nochmal einen krassen Überblick über die ganzen Windparks hier im Rhein-Hunsrück-Kreis. Das ist echt extrem krass. Kann die jetzt gar nicht alle benennen. Das müssten Repower MM92 sein. Auf jeden Fall auch sehr, sehr viel Senvion hier in der Region und Enercon. Das sind so die zwei dominanten Hersteller hier. Ja, als ich im Windpark Ellern war, hatte ich schon mal kurz gezeigt, was hier los ist, aber ich dachte, hier muss ich auf jeden Fall noch mal so herkommen. Ja, und da hinten, das ist der Windpark Bickenbach-Hausbei. Da stehen Nordex N131 und als die errichtet wurden, 2016, waren das die Anlagen mit der höchsten Nabenhöhe weltweit. 164 Meter Nabenhöhe. Ist ja heutzutage Standard. War letzte Woche in Hamburg auf der Messe, auf der Wind Energy. Da waren jetzt sogar neue Türme im Gespräch mit 180 bis sogar 200 Meter. Also echt richtig krass, was da noch kommt in Zukunft. Ja, warum ich eigentlich hierher gekommen bin, ist der Windpark da hinten. Das ist dann so mein eigentliches Ziel. Das ist der Windpark Laudert-Damscheid oder Damscheid-Laudert. Da steht nämlich eine N149. Und sie läuft sogar. Ich habe noch nie eine N149 laufen gesehen. So viele Nordex schon gesehen, aber noch keine am Laufen. Ja, ich werde dann mal in diese Richtung fahren und ja, werde dann von unterwegs nochmal berichten. So, ich stehe jetzt hier nochmal auf der anderen Seite. Hier sieht man die Anlagen jetzt nochmal schön von vorne. Ja, im Vordergrund die N117 Gamma mit 2,4 Megawatt und im Hintergrund dann die V112 mit 3 bzw. 3,3. Weiß ich jetzt nicht genau, ich glaube 3 Megawatt. Die anderen Anlagen sind jetzt zu klein, als dass man sie sehen würde. Aber schon auch wenig. 2,4 Megawatt für so einen relativ großen Rotor bei der Nordex.
Aber man hat sie dann noch weiterentwickelt zur N117 Delta. Die gibt es ja jetzt mit bis zu 3,6 Megawatt. Ach, ich liebe einfach dieses Wetter, diese Jahreszeit. Goldener Herbst, tolles Wetter und schön windig. Hört man auch echt ganz schön laut, die N117. Ich glaube, die hat keine Zackenbänder. Ja, schon auch krass, so die Evolution optisch von Nordex die letzten Jahre. Die Narbe ist echt immer dicker geworden mit jeder Plattform. Viele Hersteller gehen ja jetzt eher zu dieser Narbe hin, so ganz ohne Verkleidung. Finde ich jetzt nicht so schön. Gefallen mir die neuen Nordex-Anlagen wesentlich besser. Ja, und ich fahre jetzt hier zu dem Windpark auf dieser Seite, den Windpark Dammscheid. Und da sieht man sie schon, die fette N149. Echt gigantisch. Und dann im Vergleich direkt nebendran die Repower bzw. Senvion 3.4M. Die müssten 128 Meter Nabenhöhe haben. Die Nordex jetzt 164. Echt gigantisch, dieses Teil. Also da freue ich mich jetzt echt drauf, mal meine erste Delta 4000 mal in Aktion zu sehen. Ja, ich bin jetzt hier im Windpark Dammscheid-Laudert angekommen. Ja, witzigerweise habe ich den Windpark schon mal vom Aussichtsturm im Windpark Ellern gesehen. Ganz am Horizont. Da hat man sogar die Nordex von weitem gesehen, weil die echt so riesig ist. Ja, und ich dachte, hier will ich irgendwann mal hin und das habe ich mir heute jetzt mal vorgenommen. Ja, hier stehen Senvion-Anlagen, 3.4M, 6 Stück insgesamt. Das sieht man jetzt leider nicht alle von hier. Hier stehe ich direkt bei einer, die auch ganz schön laut ist heute. Da sind sogar noch Repower. Aber ich habe es, glaube ich, in einem anderen Video schon mal erwähnt. Ich dachte immer, dass Senvion Repower aufgekauft hat, aber man hat einfach nur Repower umbenannt, weil irgendein Schweizer ein Patent darauf hatte. Ja, hinterm Wald stehen dann noch Enercon-Anlagen, E101, E82. Sieht man jetzt leider nicht, zeige ich dann später aus der anderen Richtung. Und da hinten steht die schöne große N149 5.x, 164 Meter Nabenhöhe und 5,7 Megawatt. Die überragt hier echt alle. Wurde letztes Jahr gebaut, quasi als Erweiterung des Parks. Hätten sie können ruhig noch eine hinstellen. Platz genug wäre hier. Ja, und echt Highlight für mich, mal eine laufen zu sehen. Schon so viele Delta 4000 gesehen, aber noch nie eine in Betrieb. Cool, freue ich mich jetzt, die mal aus der Nähe anzuschauen. Ja, ich werde jetzt mal hier ein bisschen im Park rumfahren, mir die Anlagen mal anschauen. Drohne ist natürlich auch dabei. Und ja, dann sehen wir uns beim nächsten Stopp. So, jetzt stehe ich hier bei der N149 5.x. Premiere für mich, meine erste Delta 4000, die ich mal in Aktion sehe. Richtig nice. Habe ich jetzt echt lange drauf gewartet. Echt schon viele Parks gesehen mit N149, aber alle nicht in Betrieb. Richtig nice sieht es aus. Richtig geile Blattbiegung. Schön nach vorne. Sieht richtig grazil aus. Super cool. Geil. Ja, KS, weiß ich jetzt nicht, was das bedeutet. Der Betreiber, schätze ich. Boah, geil sieht es aus. Wenn die mal richtig auf Volllast läuft, das sieht bestimmt Hammer aus. Wenn die Blätter sich so biegen. Mega nice. Ja, ich glaube, die Anlage wurde ja ungefähr zur selben Zeit gebaut wie die Anlagen in
Gielat, ich glaube ein bisschen früher. War aber schon deutlich früher am Netz. Ja, hat zum Glück auch schon einen Max-Bögel-Turm. Die ganzen Anlagen auf Ventur-Turm, ich glaube 17 Stück deutschlandweit, werden jetzt komplett zurückgebaut. Fand ich auch echt richtig krass. Und bekommen jetzt alle einen Max-Bögel-Turm. Schon krass. Das ist dann das Ende von Ventur. Läuft auch echt richtig schön ruhig. Aber es ist schon echt krass, was das für lange Latschen sind. Und das ist ja jetzt noch nicht mal das größte von der Delta 4000 Plattform. Gibt ja jetzt die N163, 5.x, 6.x und jetzt auf der Wind Energy in Hamburg hat Nordex nochmal eine Schippe draufgelegt. Es gibt dann auch noch die N175, 6.x. Richtig krass. Wahnsinn. Und das hier ist ja schon echt ein richtiges Monster. Krass. Ja, hier liegt auch noch ein Rotorblatt. Weiß ich jetzt gar nicht, was mit dem passiert ist. Ob das beim Transport kaputt gegangen ist oder ob man das zwischenzeitlich ausgetauscht hat. Keine Ahnung. Hier hinten ist nochmal der Windpark Norath. Ja, und da hinten, da sind neue Anlagen im Bau. Da wollte ich eigentlich ursprünglich hin, weil mir jemand gesagt hat, dass da schon Komponenten und alles da sind. Und es hat überhaupt nicht gestimmt. Also die haben noch nicht mal die Türme fertiggestellt. Und an Komponenten ist überhaupt noch nichts da. Also das war eine ziemliche Katzenfahrt. Naja, werde ich in paar Monaten, ein paar Wochen noch mal hinfahren. Aber es ist halt auch echt ein ganzes Stück. Jetzt gibt es hier noch mal richtig Gas. Jetzt hat sich ein bisschen gedreht. Mann, sieht das geil aus. Diesen langen Latschen, ey. Richtig fett. Mega sieht es aus. Echt super schön schlank. Geil, freue ich mich, dass ich jetzt mal die erste N149 laufen sehe. So, jetzt stehe ich nochmal unter dem Gigant. Einfach nur gigantisch, dieses Teil. Richtig fett. Der Rotor ist schon echt gewaltig. Ich stand da jetzt sogar schon mal unter einer N163. Da sind die Rotorblätter nochmal bisschen länger, aber ja, wie gesagt, ich habe leider noch nie eine Delta 4000 laufen sehen. Von daher ist es hier jetzt echt ein Highlight. Wahnsinn. Und wenn man sich dann jetzt nochmal 175 Meter Rotor vorstellt, also 85 Meter lange Rotorblätter, oder 87. Schon der Wahnsinn. Ja, würde mich echt mal interessieren, was mit dem Rotorblatt hier jetzt passiert. Ob das verschrottet wird oder recycelt. Oder ja, was damit passiert. Keine Ahnung. Ja, sieht man jetzt nochmal schön die anderen Anlagen. Die Senvion. Auch relativ laut hier. Ja, aber echt krass, auch hier wieder extrem viel Wald kaputt. Da muss man den Wald nicht extra wegmachen, der Wald verabschiedet sich von alleine. Also ja, wir müssen einfach Gas geben beim erneuerbaren Ausbau, sonst ja, ist der Klimawandel schneller. Ist er wahrscheinlich sowieso, aber man muss halt alles versuchen, um das Ausmaß abzumildern. Ah, ich bin echter Fan. Richtig fett.
Ich würde mir echt mal N149 oder 63 im Schwarzwald wünschen. Bisher jetzt leider noch nichts geplant. Aber sind ja super viele Flächen ausgeschrieben. Vielleicht kommt die nächsten Jahre noch was. Ja, Nordex muss ja unheimlich Probleme haben, auch was Personal angeht, um die Anlagen in Betrieb zu nehmen. Hatte jemand bei meinem Video kommentiert, dass die echt sogar von Siemens Gamesa schon Leute leihen, um Anlagen in Betrieb zu nehmen. Und Siemens hat jetzt auch echt wieder 2900 Stellen gestrichen. Schon echt krass. So, ich stehe jetzt hier noch bei den Enercon-Anlagen. Das ist auch echt ein verdammt cooles Bild. Hier die 4 E82 in einer Reihe im Wald. Richtig cool. Müsste ich echt mal nachzählen, aber ich glaube hier im Rhein-Hunsrück-Kreis wahrscheinlich so die meistgebaute Anlage. Hier stehen so extrem viele E82, gerade auf den 138 Metern. War damals so Mitte der 2010er Jahre, als es hier so richtig losging, als hier so der richtige Boom losging. Eine extrem beliebte Anlage. Habe auch schon von vielen gehört, dass es so die letzte Super Enercon-Anlage war. Danach fing so ein bisschen die Problemchen an. Ich bin immer noch Enercon-Fan, aber die Anlage hat sich echt extrem gut verkauft. Läuft extrem zuverlässig, kaum Probleme. Eine Top-Anlage. Echt extrem viele Windparks hier in Rheinland-Pfalz mit E82 auf 138 Meter. Ja, und hier drüben stehen dann noch 2 E101. Da ist eine, auch super oft gebaut. Ich glaube jetzt nicht so oft wie die E82, aber auch sehr, sehr beliebt. Hier ist eine. Und die andere steht hier drüben hinterm Wald. Ist immer schwierig bei so Windparks im Wald so den Überblick zu behalten. Das ist im Offenland immer leichter, aber im Wald sieht man vor lauter Bäumen die Windräder nicht mehr. Ja, ich werde jetzt auch mal die Drohne auspacken und werde auch hiervon mal noch ein paar coole Aufnahmen machen.